Den kennen wir noch von früher. Das kennen wir auch noch von früher. The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light that is both ancient and eternal. He is chasing a dangerous quarry, the herald of darkness. His evil doppelganger, known only as Mr. Scratch. I'll catch you eventually! Maybe. But what are you gonna do then? By then, I'll have had my hands on everything you love. The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality. He has come to fight a decisive battle in Night Springs. So, Leute. Sie können sich mit der Maus umsehen und mit blablabla bewegen. Das ist aber ganz schön stark eingestellt. Ja, ich muss dazu was sagen. Und zwar, wir zocken jetzt Alan Wake, American Nightmare, so heißt es, glaube ich. Auf PC, wohlgemerkt auf PC, obwohl ich ja eigentlich der Konsolengamer bin, aber ja, ich habe es mir für PC geholt, für Xbox ging nicht, weil ich ja mit der Xbox, beziehungsweise ich habe keinen Bock da online Geld auszugeben und sowas, also hier Abonnement und so, bla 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 blub. Ja, auf meinem alten Kanal, ich weiß nicht, wer es von euch alles kennt, ob es überhaupt noch jemand kennt. Ich hatte mal früher einen anderen Kanal, Game Circle hieß der, war ein bisschen erfolgreicher, Hust, in Anführungsstrichen, und hatte auch ein Let's Play vom ersten Alan Wake Spiel, was wohl sehr gut angekommen ist, was mich sehr gefreut hat, wirklich, und wo ich auch sagen muss, ganz zu Recht ist Alan Wake da erfolgreich gewesen, weil das Spiel einfach Hammer ist. Und ja, jetzt konnte ich mich endlich mal aufrappeln, den nächsten Teil, also es ist ja nicht der zweite Teil, sondern das Addon mal zu spielen. Ich spiele es natürlich blind, keine Ahnung, was da jetzt auf uns zukommen wird. Leider, wie ihr schon gesehen habt, keine deutsche Sprachausgabe, sondern nur mit deutschen Untertiteln. Aber ich denke mal, inzwischen sollte jeder mit Alan Wake vertraut sein. Wir haben die, ja, die Taschenlampe. Und das sieht ein bisschen aus wie das Haus, in dem Alan und seine Frau gelebt haben, in Teil 1. Ich weiß nicht, wer sich da jetzt noch mit auskennt, aber ganz ehrlich, Leute, ich kenne mich da leider auch überhaupt nicht mehr aus, muss ich ehrlich sagen. Es ist schon viel zu lange her, als dass ich mich da noch dran erinnern könnte. Diejenigen unter euch, die dann auch, ja, sie können Lichtstrahl mit der Taschenlampe mit verstärken. Ja, diejenigen unter euch, die da noch ein bisschen mehr Ahnung von der Story auch haben, die können gerne zwischendurch mal die Verknüpfungen beschreiben, wenn sie Bock dazu haben, also beziehungsweise kurz mal drunter schreiben, wenn ich irgendwas natürlich mal wieder nicht gecheckt habe, weil wie gesagt, es ist wirklich sehr, sehr lange her. Hat da irgendwas geblinkt? Ja, da. So. Es ist wirklich sehr, sehr lange her. Und es tauchen schon die ersten Gegner auf. Alles ein bisschen wie ein Tutorial gemacht. Selbstverständlich. Den Typen halten wir jetzt auf, indem wir die Dunkelheit von ihm wegtreiben und ihn dann erschießen. Nichts Neues.
Dann fängt es also wieder an. Ja, genau so ist es leider. Und, ja, also wer jetzt nochmal Bock hat, sich natürlich das erste Let's Play anzugucken, kann dies gerne tun. Ich werde da einfach den ersten Part mal in der Videobeschreibung verlinken. Und ich muss leider sagen, Leute, die Qualität lässt wirklich zu wünschen übrig. The man was a writer. He still practices that art, forging weapons of war out of ideas. But the violent currents that brought him here have scattered the pages he has written. Also wieder gibt es einige Manuskriptseiten zu holen. Wie man hier sieht, die Manuskriptseiten geben Ihnen Einblick in die Geschichte. Sie sind auch dazu, Waffenkisten aufzuschließen. Das ging viel zu schnell weg. Ich habe da noch die F5-Taste gesehen. Schriftsteller Alan Wake. My name is Alan Wake, and I'm a writer. I didn't become one overnight. Like most writers, I struggled with it. A short story here, an article there. Then I got lucky and spent a year as a staff writer on the Night Springs TV show. It wasn't a great American novel of my fantasies, but it taught me discipline and craft, and the difference between wanting to be a writer and actually writing. Ja, aber das muss ich ehrlich sagen, ist doch cool gemacht, dass das hier vorgelesen wird. Man hat den deutschen Text davor und englische Synchronstimme wird wohl besser sein als die deutsche, obwohl ich persönlich die deutsche auch übrigens sehr mochte. Ja, das Problem ist leider, Leute, ich weiß echt überhaupt nicht mehr so genau, was da abging in Night Springs und so. Ja, hier nochmal zum Nachlesen. Wir spielen erstmal weiter und verlassen jetzt den Canyon. Unsere nächste Aufgabe. Wie man sieht, dort hinten schon ein kleines Motel oder was es war. Jumpen können wir auch noch. The lights of the motel promise safety. The man senses that the solution to his predicament begins there. Und ich meine, den Ort hatten wir auch schon mal. Ich bin mir nicht sicher. Also Night Springs natürlich sollte uns vielleicht das eine oder andere bekannt vorkommen. Somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths runs a steady flow of monsters. The man recognizes the hand of his evil double in this. He knows he must put an end to this madness. Wow. Jo, ich wollte gerade sagen, soweit bin ich doch noch nicht entfernt von dem. Man muss dazu sagen... Ach so, okay, also hier wird uns dazu geraten, dass wir uns verziehen. Ja, Escape wollte ich klicken. Zurück. Ja, danke. Spiel fortsetzen. Escape gleich zurück. Ich drücke jetzt mal Escape. Ja. Hat nicht funktioniert. Ich habe einfach die Maustaste gedrückt. Wo ist denn jetzt zum Beispiel Licht? Ja, wir sollten zur Lichtquelle rennen. Natürlich immer die Gegner auf Abstand halten. Wie wir das eigentlich schon gewohnt sind. Wie gesagt, die Leute, die jetzt mich schon in Action, in Aktion erlebt haben, bei der alten... Oh, die Maus ist ein bisschen sehr stark eingestellt. Beim ersten Spiel, genau. Diejenigen werden da bestimmt noch mehr Freude dran haben. Und eigentlich sollten jetzt die ganzen bösen Typen verschwinden. Okay, das heilt uns erstmal. Alles so geblieben. Und leider verzieht sich das Licht jetzt. Wir beginnen trotzdem mit der Suche im Motel. Ja, und wie viele Manuskriptseiten brauchen wir denn hier? 3 Manuskriptseiten erforderlich. Ja gut, ich habe bis jetzt nur eine. Da kann man nichts machen. Hello. Ah, das Lied ist cool. Hey, it's you. There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan? I think you might have something that belongs to me. Really? A typewritten page? Oh, yeah, that's weird. I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite. Yes, that's what I'm looking for. Oh, I don't know how you knew I had it, but I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks. There's something really weird about them. They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay? And stay in the light. They hate the light. Just to be clear, you should know that we haven't actually met before. Sure we have, Mr. Wake. Remember you stayed at the motel here.
No, the guy you're talking about just looks like me, even if he uses my name. He's behind all this trouble. Oh, I thought, now that you mention it, I guess your aura looks a lot nicer than his, actually. I'm very sensitive to things like that. There's a bunch of stuff I need to find. The things mentioned on that page? Well, there's a lot of old crap lying around this place. Great, thanks. I think you should be able to find everything, except the satellite, obviously. Are you gonna tell me what this is? I don't think that'd go over too well. Why don't you let me be the judge of that? Fine. The page is a formula for rewriting reality. Either I use it to close a strange portal to a place that isn't in our world, or shadowy serial killer monster things keep pouring out of there. Yeah, you were right the first time. Okay, Sie sollten vorsichtig You can sein. think what you want about me, but there's still bad guys around. Be careful. Well, you might be nuts, but I've seen the way they move, the way they look. I'll buy that. They're called Taken. They aren't really human. Not anymore. And they're climbing out of the oil well? What, do they have secret headquarters down there, or...? No, that's just where the point of connection is. It's a hole that leads to, well, it's a really nasty place. That's why I need to close it. And the guy who looks like you opened it, because he was hanging around the oil field before. He gets around, unfortunately. Okay, danke für die Unterstützung. Thanks for helping me. Oh, I wish I thought you were just a nutcase. Actually, I kind of expected you to. Me too. But I feel like this is how it's supposed to go. Isn't that weird? Not really. I get that a lot in my line of work. What do you do anyway? I'm a writer. Obviously. Was haben Sie über meine Aura gesagt? What was that you said about my aura? Oh, I'm very spiritual, you know. I can see auras, but I only use it for healing and helping people. I'm like a wise woman, you know? I give people insight and advice. Look, just because I say crazy things doesn't mean I believe everything. Don't be like that. Maybe you should take a few crystals with you if you're going out there. It might be dangerous. They soothe your energies and focus your mind. It's fantastic. And they help me take out the bad guys? Oh, well, no, not as such. Yeah, okay. I think I'm... Or I have some wonderfully potent herbal detox suppositories. Yeah, I'm good. I'm good. Ja. Gut, lange geredet. Das alles kommt einem noch ein bisschen merkwürdig vor, würde ich sagen. Ich bin ein bisschen verwirrt, weil die Frau scheint uns zu kennen und wir sie nicht. Und ja, alles ein bisschen merkwürdig. Achso, wir haben ja noch eine neue Seite bekommen. The champion of light recognizes the page he got from the woman. It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal. If he recreates the conditions of the page, a great power will be unleashed. Ja, und zwar ging es ja immer darum, im ersten Teil, wer es nicht kennt, eigentlich sollte jeder kennen, dass man Schriftsteller ist und quasi mit dem Geschriebenen, was man geschrieben hat, die Geschichte verändern kann, die um einen herum passiert. So war es zumindest, meine ich. Wir nehmen jetzt erstmal ganz viel Munition und Batterien mit und hören uns jetzt mal die Seite an, genau. Oh, leider nicht sortiert, genau, klar, warum auch. Neue Realität, der Satellit. At the oil derrick, the wheel had been jammed in place and turned until the oil gurgled and flowed thick and flammable. The warning lights were blinking in a fast rhythm, bright and steady, powered by the battery. The Kasabian CD was playing in the boombox, all distorted guitars and intense beat. High above, some piece of orbital junk or another collided with the satellite, knocking it radically off course. Trailing debris, it screamed down from the skies at an impossibly steep angle. All that high-tech engineering reduced to nothing more than a bullet that would destroy whatever it